Bodo Bär am Meer. Eine Geschichte von Hartmut Bieber. Hurra! Bodo Bär ist da, ruft der dicke Piet. Er hat Bodo Bär und seine Eltern ans Meer eingeladen. Bodo Bär möchte sofort an den Strand. Heute ist es sehr windig. Hui, schon fliegt ihm die Mütze vom Kopf. Schnell hinterher, Bodo Bär! Einmal nimmt der dicke Piet Bodo Bär in seinem Boot mit aufs Meer. Piet rudert. Bodo Bär ist der Kapitän. Leuchtturm ahoi, ruft er. Volle Kraft voraus! Vor einer kleinen Insel wirft der dicke Piet den Anker. Sie gehen an Land und packen Tee und belegte Brote aus. Macht Bodo Bär. Ich habe einen richtigen Seebärenhunger. Bodo Bär hat eine riesige Sandburg gebaut. Mama und Papa haben ein bisschen mitgeholfen. Fertig ist die Bodo-Burg, sagt Bodo stolz und setzt noch schnell die Fahne obendrauf. Weißt du, wie diese Dinge heißen? Findest du sie im Buch wieder? Fernrohr, Wasserball, Eimer, Schaufel, Kompass, Möwe, Seestern, Muscheln, Leuchtturm, Flaschenschiff, Krebs, Rettungsring, Drachen, Koffer, Segelboot, Fisch, Sonnenschirm, Anker, Badematte. Thank you.